Wird der Musiker Hubert mit seiner Quetschenharmonika auftreten und ein bisschen Stimmung machen für uns. Und was ich noch betonen möchte, wie gesagt, um 17 Uhr ist die Auslosung von der Tombola. Es gibt diese zwei großartigen Terminator-Bilder zu gewinnen. Ich würde euch raten, kauft Tombola-Lose, es kostet nur 5 € und vielleicht wird derjenige, der das richtige Los hat, dann mit einem Meisterwerk nach Hause kommen dürfen. Diese beiden Bilder sind der erste und der zweite Preis. Ich wünsche euch viel Spaß jetzt mit Hubert. Applaus für die Technik. Servus, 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 servus. Ja, gut. Ich heiße Hubert, genau. Ich möchte gerne eine Frage stellen. Ich bin heute jetzt schon hier seit 12 Mittag. Und ich hätte eine Frage. Wer von euch weiß nicht, um was es hier geht? Bitte Hand hoch. Wer weiß nicht, um was es hier geht? Du da hinten du weißt nicht. Okay. Das heißt, alle anderen wissen eigentlich grundlegend, um was es hier bei dieser Veranstaltung geht. Das finde ich mal ganz, ganz super. Und für die da hinten, du kannst nachher, wenn ich fertig bin vom Spülen, kannst zu mir kommen, wenn du willst. Und wenn du irgendwelche Fragen hast, dann werde ich die versuchen zu beantworten. Gut? Grundsätzlich sind wir aber hier heute speziell Künstler. Und das finde ich super. Aber der Hintergrund ist eben das Unverhältnismäßige, was auch uns getroffen hat. Das Unverhältnismäßige, was uns getroffen hat als Künstler. So, ich bin eigentlich Berufsmusiker seit 45 Jahren auf den Bühnen, aber das ist wurscht. Aber was dann den Lockdown und das Ganze begonnen hat, hat natürlich viele Absagen bei mir, Hochzeiten, Geburtstagsfeiern, Feuerwehrfest etc. bewirkt. Ich will auch nicht viel reden oder reden, aber ich denke, es ist wichtig, auch das kundzutun, was für mich wichtig ist. Und zwar im März habe ich begonnen zu recherchieren. Zuerst haben wir mir die ganzen Fernsehsachen angeschaut, dann haben wir mir die ganzen Zeitungen angeschaut, dann haben wir mir dieses angeschaut und jenes angeschaut, weil ich das Gefühl hatte, der Teigsleine, da stimmt was nicht. Auf einmal rennen sie alle mit diesem Fleck umeinander. Ich mir denke, das gibt's doch nicht. Was ist denn da jetzt passiert? Weil ich habe nie einen Fernseher gehabt, nie eine Zeitung gelesen oder ein Radio gehabt. Das hat mich nie so interessiert. Ich hatte auch nicht so die Zeit. Die kommen aber jetzt nicht wegen mir die Rettung, oder? Nein. Ist alles in Ordnung. Na gut, lassen wir das gut sein. Machen auch ihren Job. So, dann habe ich recherchiert und recherchiert und recherchiert. Habe mich natürlich ins Internet rein gelockt und habe recherchiert. Dann habe ich einfach für mich gesehen, dass da etwas total falsch sein muss. Bin bei mir auf die Gemeinde gegangen, habe mir ausdrucken lassen, im März, da gibt es dieses
Bundesgesetzblatt. Wer kennt das schon? Wer kennt das Bundesgesetzblatt? Okay, die meisten. Aber viele wissen heute noch nicht darüber Bescheid. Und in diesem Bundesgesetzblatt, da steht auch die Ausnahmen drinnen, wann man die Maske nicht tragen braucht oder muss. Wie ich das gelesen habe, bin ich dann hier am Grazer Hauptplatz gestanden, alleine, mit diesem Zettel und mit so einer Tafel, wo oben gestanden ist, Protest. Und dann habe ich gewartet, bis jemand zu mir gekommen ist. Und dann habe ich ihnen das gezeigt, diese Ausnahmen. Schau, das ist schon so zerfetzt, da bist du deppert. Und die haben Luft geatmet. Super, haben sie gesagt. Und seitdem bin ich so unterwegs auf den Hauptplätzen, Eisenstadt, wieder Neustadt und so, um diesbezüglich aufzuklären. Aber ich möchte nicht so viel über diese Sachen sprechen, sondern ich kann nur von mir aus sagen, was ich bis jetzt recherchiert habe und am Laufenden bin. Liebe Leute, es kommt eine wunderschöne Zukunft. Bitte? Danke dir, bist du deppert jetzt. Eine wirklich wunderbare Zeit. Okay, wir sind jetzt im letzten Drittel der Aufklärung weltweit. Und was super ist, dass endlich seit Hunderten von Jahren, nur aus meiner Sicht, muss nicht eure Information sein, seit hunderten Jahren es eine Idee gegeben hat, die Menschheit oder die Seelen oder wie man das auch immer sagen möchte, zu knechten. Und das wollten sie jetzt durchdrücken. Aber die Idee wurde natürlich auch von Leuten in die Welt gesetzt und daran gearbeitet. Und die werden alle jetzt in den nächsten paar Monaten zur Rechenschaft gezogen. Öffentlich. Weltweit. Einer nach dem anderen. So. Das war's jetzt schon für die Vorrede, weil sonst rede ich bis übermorgen. So, ich komme natürlich aus der Volksmusik. Das ist mein Leben eigentlich und so halt. Und ja, ich finde halt, dass Fröhlichkeit, weißt du, ein schöner Zustand ist, als wie Angst. Bei Fröhlichkeit, da kriegst du Distanz zu Dingen. Wenn du Angst hast, dann bist du in der Sache drinnen, irgendwo verflochten. Mir geht's wohl so. Darum spiele ich jetzt für die Oberkreiner. Wer kennt die Oberkreiner? Da bist du deppert. Da sind jetzt 50.000 Leute da und da sind mindestens 17.000 kennen das. Okay, und super ist für einen Künstler natürlich immer, weißt du, wenn sie mittut. So, ob es jetzt getanzt wird und jemand aufgeschmissen wird, oder was auch immer, ist wurscht, oder mitklatschen, oder auch nicht, das ist mir eigentlich nicht so wichtig. So, jetzt fange ich an. Servus! Kannst du mal hinten zumachen, du hast das gestern schon so super gemacht, bitte. Mach lieber auf. Er macht lieber auf. Dann schau da.
anfangen, oder? Wie geht's denn weiter? Näher zu den Mikros. Näher zu den Mikros. Richtig, das hat ja unten oben da. Erst. So. Du, danke schön, gell? Das war ja jetzt der größere Dosenapplaus, als wir beim 3000 Mann zahlt hast du. Super. Und jetzt zum Mitsingen auch, wenn's wollt. Wir sind ja Steirer. Und die, was keine Steirer sind halt keine Steirer. Ja, Das ist ja wurscht, oder? den Namen singen. Aber ein bisschen einen eigenen Stolz haben wir auch, oder? Darum würde ich sagen, singst Leiden, das ist richtig! Bester Teil, die wissen das alles da in Graz. Also, für die, die was mitsingen wollen, in Fis-Moll-Dur, gell? Fis-Moll-Dur. Ich würd sagen, damit wir da zusammenkommen, ja, stimmen, genau. So. Ich würde sagen, da auf meiner rechten Seite, die ersten Drittel, machen wir mal ein A, bitte. A. Ja, bist du der super erst. So, und in der Mitte, ihr seid die zweite Stimme. A. Bist du deppert, ha? Und ihr da drüben seid die fünfte Stimme. Und so, ha, genau. Und alle anderen, die was uns da hören, ihr seid der Rest von den Stimmen. So, und jetzt alle miteinander. Bist du deppert. Aber was sagst du als Sänger? Also du hast eine tolle Stimme, muss ich wirklich sagen. Also, den Kleinen, das
gleich jetzt den steirischen Traum. Oh, la, la, lo, am Bergischen steht der Stunden drauf. Oh, la, die Lo, mit Leib, Lust ist und der steirische Traum. Oh, la, la, lo, ja, fix! Oh, la, la, oh, la, la, oh, la, la, ja, fix! Oh, la, la, es ist der steirische Traum. Jochai, ein Sommer ohne du. Oh, mein Gott, das Sommer wohl froh. Oh, Ladio, sind leicht lustig und der steirische Traum. Oh, Lonaro, ja, fix. Oh, Ladio, oh, Ladio, oh, Ladio, ja, fix. Oh, Ladio, es ist der steirische Traum. Der Foto ruckzuck bis zum Heiodrom. Oh, Ladio. Und falsch verstanden habt's keiner geschlagen, mein Gott. Oh, Ladio. Das ist so der steirische Traum. Oh, Lonaro. Ja, fix. Oh, Ladio. Oh, Ladio. Oh, Ladio. Ja, fix. Oh, Ladio. Es ist der steirische Traum. Danke, weil so Glas mitgemacht habt. Die Gage kannst du da drüben holen. Die Gage für euch ist da drüben zum Holen. Und zwar, da gibt es nämlich Zetteln. Zetteln, da steht was oben. Und wenn ihr die Zettel mitnehmt und irgendwo in ein Postkastel reinschmeißt, und wenn nur ein Postkastel das ist, dann kann es bei 50 Millionen, glaube ich, gibt es in Graz, oder 50 Millionen Leute, oder? Ja. Genau, stimmt das. Jetzt habe ich mich selber ausgebracht, was habe ich jetzt sagen? Postkastel, danke. Wenn ich jetzt jeder so ein Blatt reinschmeiße in eine Postkastel, ist ein Heisel oder so, anonym, dann kann es bei 1 Million kann es dann sein, dass vielleicht von 1 Million 2 Millionen sagen, da will ich mehr wissen. Habe ich das richtig gerechnet? Ja. Na sicher. Ja, schon. Dankeschön. So, und natürlich ein Witz, der soll da irgendwie angebracht sein, oder? Ein Witz. Ein blöder Witz. Ein guter Witz. Was? Ein guter, okay. Muss ich mir zuerst überlegen, gell? So, als nächstes spiele ich jetzt da wieder, nein, ich spiele ein steirisches Stückchen. Genau, einen richtigen, und zwar die Gretelpulka. Die Gretelpulka, das ist ein bayerischer.
habe so schön mitgesungen vorher. Hollere! Okay. Hollereini! Hollereini, Jori! Ja, aber ich habe euch nichts gezahlt, gell, oder? Hollereini, Jori! Hollereini, Jori! Hollereini, Jori! Hollereini, Jori! Das haben wir schon gehabt, oder? Dankeschön. So, es gibt einen super Witz. Es gibt einen super Witz, weil ja auch Kinder da sind. Ich sehe, wenn ich da so oben schaue, sind alle Hexen zwar. Wie alt wissen Sie, wenn ich fragen darf? 8 Jahre, wie heißt du? Janika. Katrina? Janika. Johnny. Johnny? Johnny. Jenny? Jenny. Jenny? Ein Applaus für die Jenny, sie hat es. Super, Jenny! Wow. Bist mit der Mami zufrieden? Ja. Ja, gell? Und die Mami sowieso, gell? Ja, sowieso, super. So, falls ihr über den Witz nicht lacht, braucht es auch nicht lachen. Der dauert ungefähr eine halbe Stunde. Na, Blödsinn. Jenny, Rotkäppchen, sagt ihr das was? Rotkäppchen? Schon, gell? Und die anderen Kinder, Rotkäppchen kennt ihr auch, oder? Ja, sicher. Rotkäppchen geht im Wald spazieren mit dem Kerl, gell? Mit dem Kerl geht sie zu der Großmami, gell? Kennst du, gell? Auf einmal auf der Straße hört sie irgendwas rascheln. Im Gebüsch. Jetzt geht sie um mich, macht es auf. Da sitzt da hinten der böse Wolf. Ja, der böse Wolf ist hinter dein Gebüsch gesessen. Solche roten Augen und schon fast ein blaues Gesicht. Jetzt fragt das Rotkäppchen, das brave Dirndl, den bösen Wolf, warum hast du so rote Augen? Springt er auf und sagt, Drecksleine, nicht einmal ein Heißel, hast deine Ruhe. Oh ja. Ach Gott. Also noch einmal, Rotkäppchen. Blödsinn. Was sagst du, Janice, war der gut oder nicht so, gell? Ja. Naja, gell? Aber weißt du, ich stehe ja da, damit die Zeit vergeht und nicht, dass die Leute lachen, gell? Na gut, es hat jemanden gegeben da unten, der hat einen Wunsch geäußert. Du, nach mir kommt die dann ja auch noch, gell? Nach mir kommen ja dann auch noch Leute, Künstler. Ja, super, das ist eine gute Idee. Ja. Okay, dann mache ich jetzt das Abschlussstück. Ja, du hättest ruhig vorher zu mir kommen können. Gell? Okay, gut, passt. So, dann will ich mich jetzt mit dem letzten Stück verabschieden. Ich wünsche euch alle frohe Weihnachten, gutes neues Jahr. Genau, ja. Und wisst ihr, könnte es anders sein, als wie wieder ein Lieblingsstück aus der Steiermark. Leum ist da oben und da gibt es einen Marsch, der Leum-Marsch.